Manchmal wacht man halt morgens auch mit Kopfschmerzen auf und man hat das Gefühl, dass da so ein Helm drauf ist. Und es kann durchaus sein, dass es der angespannte Kaumuskel ist. Das heißt, wenn du die Symptome aufweist, morgens starke Kopfschmerzen, wirklich so ein Klemmgefühl hier im Unterkiefer, dann kann das sein, dass wir mit einer kleinen Dosis Botulinum einfach deinen Kaumuskel entspannen können. Tut das weh? Kaum. Wie lange dauert die Behandlung? 5 Minuten maximal. Wie oft musst du das immer machen? 4 bis 6 Monate ungefähr. Würdest du das immer wieder tun? Auf jeden Fall. Und wen anrufen, wenn du das brauchst? Frau Dr. Ludewig.